Wir gingen zu dir hinauf. Verzeih, Geliebter, wenn ich dir sage, dass du's nicht verstehen kannst, was dieser Gang, diese Treppe für mich waren. Welcher Taumel, welche Verwirrung, welch ein rasendes, quälendes, fast tödliches Glück. Jetzt noch kann ich kaum ohne Tränen daran denken. Und ich habe keine mehr. Aber fühl es nur aus, dass jeder Gegenstand dort gleichsam durchdrungen war von meiner Leidenschaft. Jeder ein Symbol meiner Kindheit, meiner Sehnsucht. Das Tor, vor dem ich tausende Mal auf dich gewartet. Die Treppe, von der ich immer deinen Schritt erhorcht und wo ich dich zum ersten Mal gesehen. Das Guckloch, aus dem ich mir die Seele gespäht. Der Türvorleger vor deiner Tür, auf dem ich einmal gekniet. Das Knacken des Schlüssels, bei dem ich immer aufgesprungen von meiner Lauer. Die ganze Kindheit, meine ganze Leidenschaft, da nistet sie sie ja in diesen paar Metern Raum. Hier war mein ganzes Leben. Und jetzt fiel es nieder auf mich, wie ein Sturm, da alles, alles sich erfüllte. Und ich mit dir ging. Ich mit dir. In deinem. In unserem Hause. Bedenke, es klingt ja banal, aber ich weiß es nicht anders zu sagen, dass bis zu deiner Tür alles Wirklichkeit, dumpfe, tägliche Welt ein Leben lang gewesen war und dort das Zauberreich des Kindes begann. Allerdins Reich. Bedenke, dass ich tausendmal mit brennenden Augen auf diese Tür gestarrt, die ich jetzt taumelnd durchschritt und du wirst ahnen. Aber nur ahnen. Niemals ganz wissen, mein Geliebter. Was diese stürzende Minute von meinem Leben wegtrug.